Sie ist wieder da. Die alte Welt. Ein tragisch-trauriges Freudegedicht für Warhammer Fantasy. Ein Gedankengedicht zum Erscheinen von The Old World. Im grauen Gebirge fiel der glitzernde Schnee. Sonnenschein taucht die Gipfel in goldenes Licht. Die Raben auf ihren Schwingen krächzen freudig verzerrt. Die steinernen Türen zur Halle des Hüters, seit Jahren mit Runen des Schutzes und Trutzes versiegelt, vor dem Vergessen versperrt. Drinnen war er in der großen Halle. Ein Kamin, viele Tische für das Figurenspiel perfekt gebaut, gestaltet und im Fackelschein ein jeder von ihnen. Nun beinahe alle Fackeln erloschen, die Tische verlassen, mit Geländestücken liebevoll gebaut und bemalt, zurückgelassen. Drinnen in seiner Methalle aus Stein, im Schein des Feuers, saß der Hüter. Müde war er, der Hüter in den Hallen, wo einst tausende Spieler mit hellen Fackeln des Hobbys das Herz der alten Welt mit Glut und Licht erfüllten. Freude, Heiterkeit und Frohsinn, die Methalle erfüllt und erklang. Lang und einsam war die Zeit, als die Sonne wurd verschlungen von GW. Treu hielt der Hüter die Fackel empor, ward ein Leuchtfeuer in der Dunkelheit und finsterer Kälte. Verließen viele Hobbyleute die alte Welt, mal mit Grimm, mal mit Bang. Dunkel war die Zeit, doch trotzig hob der Hüter sein bärtiges Kinn, blickte mit seinen traurigen Augen der untergehenden Sonne entgegen und grollte: Nein, ich bleibe, wo mein Hobbyherz schlägt! Und nahm den eisernen Hammer mit der rechten auf, mit der linken die ewige Fackel. In ihrem Feuerschein stand er lange da, im Eingang zur Warhammer-Welt, seinem Hobby zu Hause. Beinahe alle verließen diese Welt, um woanders zu sein. Doch es blieben wenige an seiner Seite, mit eisernen Gefährten, gering an Zahl. Die Fackel von Warhammer Fantasy stets empor. Manchmal wankte er, der Hüter, drohte zu straucheln, als er sah, dass niemand mehr in seine steinernen Hallen kam. Ja, manchmal verspottet und verlacht er war mit seiner kleinen Schar. Oft stützten sie ihren manchmal müden und gar traurigen Hüter, scherzten und hoben die Humpen an prasselnden einsamen letzten Kamin, erzählten alte Geschichten, deren Gang jeder kannte und so vertraut war, wie die Vögel stets nach Süden ziehen. Erwachsen aus vielen, übrig geblieben, harte und zähe Veteranen, vernarbt und stoisch, mit einer Glut im Herzen für Warhammer Fantasy, die niemals erloschen war. Dank ihrem Hüter. Diese wenigen blickten als die eisernen Warhammer Fantasy Hobbyleuts stets nach vorn, ließen den Blick oft am Horizont der Unendlichkeit schweifen, sicherten des Warhammer Fantasies letzte Bastion in der trüben Welt des Vergessens für sich und ihren Hüter. Vielen erging es ähnlich wie ihm, manchmal strauchelten auch sie, bliesen traurig und wütend zum Rückzug in das schmetternde Horn. Vielen von ihnen nahm er, der Hüter, den Groll und Zorn, schenkte ihnen nah bei sich
ein Hobby zu Hause. Verschwunden war die Sonne Sigmas. Angeblich acht Reiche er aus Trümmern der alten Welt, er erschuf und entsann. Alles Lüge, alles Schwindel, und man darüber traurig zu lachen begann. Doch diese Geschichte sorgte mit den Jahren stets für Heiterkeit, denn wussten die Hüter, dass dem nicht so war und niemals das vergessen würde, die alte Welt verbannen. Dann, nach unendlich langer Zeit, schlug ein wärmender Wind gegen die trockenen Ornamente, Runen und Zweifelbann. Von außen gegen die steinernen Türen der grimmigen Wächter der alten Welt, die sich mit ihrem Hüter bereit zum letzten Kampf gegen das Vergessen besann. Doch siehe, da öffneten sich die felsigen Pforten und auf die kleine, grimmige Trutzgeschar fiel ein gleißend Lichtstrahl der wärmend Sonne. Staubig, müde und der Erschöpfung nah. So sah der Hüter und seine wenigen Getreuen auf das Land. Die Sonne hell und warm, der Boden grün und frisch. Der Aufwind heiter und erfüllte sie mit neuem Mut. Sie alle sahen sie. Sie war nie weg, immer da. Der Hüter hatte es immer gesagt, gewusst und prophezeit. Mit vor Freude Tränen Herzen reckte der Hüter die Fackel hoch, wagte die ersten Schritte in neuen und doch vertrauten Boden. Er sah sie. Die alte Welt war wieder da. Und so ging leuchtend warm die Sonne über der neuen alten Welt auf. Sie war fremd und doch so vertraut. Und nun seht zu und blickt und schaut. Dies war ein tragisch-trauriges Freudegedicht über mein Lieblingshobby Warhammer Fantasy. Zur Freude zur Neuerscheinung von The Old World, der alten Welt.